Segler laggt's genau wieder beim Aui, gell? Ja, ist bei mir auch die ganze Zeit. Warte, ich schau mal. Bitte, Bonus. Ich komm nur wegen der Sonne. Ja, ich war wieder so dumm. Ich sag's dir. Diesen Modus hasse ich. Nein, ich wollte eigentlich, Mann, du bist weggerannt, ich wollte dann für 60 Headshot. Nein, hast nicht, du hast sowas allein verkackt, ich hab's genau gesehen. Also wenn ich oben spring gradaus und schau in das untere Ding, dann verkack ich sowieso, gell? Ja, jeder sagt. Ah, es hat mir wieder 200 Leben, hä? Hä? Ja, ja, das haben sie umgestellt. Warte mal, ich schau mal schnell mein Stream an, ich schieß mal nicht da. Ja, live. In Fortnite war die Ego-Perspektive geil. Nein, das ist nicht. Ja. Ey, komm. Alter, warum schwitz ich, obwohl ich grad seit 2 Minuten einschalt? Jetzt bin ich der Timo 2.0, Mann. Hey, zwei Leute schauen zu, warte mal. Wer schaut denn zu? Lul. Schon, wenn ich nicht mehr eingeschaltet hab. Weil mir grad jemand zuschaut. Warte mal. Kommentare. Ah, der Bäder schaut zu. Zu mir kommt immer. Bäder mag auch kurz Gameplay sehen. Was echt der Heidi, wer kennt ihn nicht? Ja, der hat mehr Bock auf Editen. Ich hab noch nicht mehr Bock auf Bau. Okay, da war jeder, der hat irgendwie noch gut. Einen guten Saft, Bruder. Oh, 200. Der hat schon abgenommen mit den ganzen 60er, 30er, 20er. Und dann geb ich einen 200er. Weil meine 60er, meine 20er und meine 30er Hits sind aber wichtig fürs Gameplay. Ich muss aber ein wenig warten, weil es laggt immer beim Aussiegen. Ja, ja. Genau. Iris. Ist, ey, kann. Ach du Scheiße. Alter, der Iris-Skin ist so hässlich. Ich find ihn überhaupt nicht. Digga, der andere, der hat Bock auf Bau und alles, Digga. Ja, wer ist denn da schon wieder? Wer ist denn da der fette Brutus? Fuß. Leute, mit denen kann man nicht einmal chillig Fortnite spielen, weil das zweite Video offen macht. Wie die Blöden. Spray doch nicht so stark. So, die Elio, ich brauch dein Leben. Emil Oma. What? Jetzt steht er einfach wieder vor mir. Digga, frag mich, aber ich hab mich schon übelst geschreckt. Geht's halt auf mich, warum geht's jetzt beide auf mich, Mann? Ich hab nicht auf dich geschossen, ich hab nur die Wall über dir. Ich hab nur die Wall, die wird's im Bau, ja. Das Dachl über dir genommen. Ich hab nicht auf dich geschossen. Chill. Der hat Bock auf Bau, Digga. Ich hab überhaupt keinen Bock, Digga. Ja, ich hab gar keinen Bock auf Bau. Deswegen bockt mir grad Boxfight mehr, wieso nur? Ja. Aber die könnt ihr direkt bauen. Find ich gut, dass du 40er Headshot bist, Digga. Das ist echt sozial von der Pump, 40er. Ja, bei mir wird der 30er gewesen. 31er wäre mal immer der noch stärkste. Der arme Bub. Jetzt hat er kein Metz mehr. Jetzt hab ich aber bald keinen Schuss mehr, jetzt hör ich mal lieber auf. Der fühlt sich so gemobbt. Ah, leck. Die hat nimmer viel Metz. Ja, nicht viel Metz, hast du denn noch? 500. What? Ich hab Stor. Ah ja, stimmt, man hat ja den Stoff. Ach Mann, ja, ich hab Stachel schon placed, aber er kann sich noch wieder durch. Ich krieg alle Kills, Kills, Kills. Ich krieg War so geil, wenn man die Waffen, die wo man sortiert, oft auch sortiert bleiben. Das war jetzt chillig. Ja, wer ist denn da schon wieder über mir? Das ist wirklich Aimbot von OGs. Ja. Oh, der 15er. Ja, jetzt gehen wieder beide auf mich. Ich hab nur einmal 15 auf dich gespielt, ich hab jetzt gar nichts weiter. Ja, hab ich auch nicht gecheckt, dass du nicht jemand, du warst da oben nicht. Nein, ich bin da unten. Hey Leute, ich Mami ist. Ach Mann, die scheiß Zone. Er swiped wieder um sein Leben da unten. Hä? Was ist passiert? Ja, keine Ahnung. Also Mama heimkommt, er hat nur gespielt, weil er sturmfrei gehabt hat. Warte, ich geh was aufholen. Ich muss auch gehen. Okay. Okay. Tschüss. Hallo? Moin. Kann ich mitspielen? Ja, kannst du. Okay, komm rein. Das ist natürlich so ätzend, wenn man runterfällt. Hä? Was ist das denn? Wartet mal kurz. Ich muss mal kurz was gucken. Oh, das ist gut. Aber ja, jetzt bin ich näher. Kann ich jetzt auch besser spielen. Aber das Ding ist, meine Schnelligkeit nicht auf 10 eingestellt. Ah, jetzt. Oh, ich hab mich so erschrocken. Nein. Junge, Mann. Mann, lass mich bitte in Ruhe, ich bin laut. Oh no! Alter, ich heil mich gerade und ich werd wieder abgeballert. Ey, Mann, ich hasse Fortnite. Was kannst du snipen? Alex. Nein, jetzt spray nicht von oben, bitte. Ich hasse es, wenn man sowas macht. Dann hat man einfach null Chance. Komm bitte zu mir, kein Bock. Nein. Hey, Digga. Mann, ich hasse 1v1 so sehr. Ich finde, es gibt nicht mal so eine Scheiße. Und meine Edits, ne? Weil die sind doch cool. Wartet mal kurz. Warte mal, bei mir ist Vibrieren an. So, jetzt aus. Gehen wir dann Squad? Mhm. Komm, wir spielen. Komm raus. Was? Komm raus. Wir wollten Squad. Ja, okay. Ups. Ich bin gerade so schlecht. Ich auch. Was ist denn da? Na, Squad. Warte, ich mach einen auf Lutzhase TV. Lutzhase TV. Ey, so. Findest du, Lutzhase TV ist cool? Lutzhase TV sind Ja, bei dir, meine Leute. Hallo, Fake Lutzhase TV. Lol, neun Zuschauer. Moin. Okay, bye. Wie auf einmal alle auf Salty gucken. Ich glaube. Oh, blaue Pump. Lecker. Da ist einer. Ich hab einen. Knock. Ich verhör ihn. Warte, ich muss kurz weg. Hier ist einer, hier ist einer. Ich save dich. Wenn du jetzt hier Einer. Alter! Da ist noch einer. Junge, ich schieß ihn da und du stiehlst ihn, Alter. Mann. Ich hasse sowas. Hab ihn. Alles rasiert. Ich hätte Medkits. Sind die schon alle weg? Bin wieder da und Hab ich einer? Ey, wo bist du hin? Alter. Einer lebt noch von denen. Die waren nicht finished. Ich brauche eine Pumpgun. Da ist eine Tac. Ach so, ich hab die falsche Einstellung drin. Deswegen. So, jetzt erstmal meine richtige. Hat jemand MP-Muni? Ja, ich brauch keine, ich kann dir geben. Ehre. Gehen wir Healbus. Okay. Auf mich wird geschossen. Ja, ich komm. Ich geh zu Agency, wo seid ihr denn? Hinten noch welche. Ja, einer kommt, einer kommt. Hab ihn. Schön. Könnt ihr mir vielleicht verraten, wo ein paar Dinge sind, weil ich möchte wieder Down. Haben. Einer muss noch leben. Da. Wo? Down. Warte, ich kann verhören. Wenn ihr mir jetzt alle Kills lässt, ne, dann könnte das die Runde werden, ne? Wie viel Kills hast du? Vier. Ich hab fünf. Ich hab drei. 20 Bomben geschafft. Das möchte ich gerne schaffen. Das schaffe ich aber nie. Das wären hier einfach ein Big Blick. Komm, gehen wir da zum Healbus. Ja, warte, hier ist noch eine Kiste. Perfekt, perfekt. The Agency Man. Gehen wir dann doch nicht Healbus, oder? Komm. Warte, ich hab diese Polster. Up to the agency. Uff, da ist bestimmt noch eine blaue SMG, oder? Überall liegen hier welche. Aber ein Handlanger. Warte, ist Midas am Leben? Warte, ich verhör ihn. Midas? Ja, er lebt noch, er lebt noch. Yo, what the fuck? Oh mein Gott. Töt ihn. Hol Midas. Kann ich please dran sagen? Hier bei mir. Überall bei mir sind welche. Bei mir überall. Komm mal her. Gib her. Uff. No, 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 ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot. Safe tot. Ich hab Medkit noch. Komm, ich bitte ein. Jetzt als ich hab. Na. Warte, ich hol ihn. Ich heal, ich heal. Bau du. Ich hab ihn einfach. Ehre. Ich hab die Grungung. Und wer hat eigentlich die Schlüsselkarte? Ich hab sie. Warte, noch nicht Tresor öffnen. Ich will die blaue SMG im Tresor, ne? Okay, wir können gehen. Ja, komm, lass runter. Ey, dieses Haus hier ist so riesig, ne? Wer versteht das auch? Bei dieser Musik. Ne? My Gucci. So. Ich hab Drum Gun, ich hab ein Pack und ich hab einen Scar. Ich hab ne blaue Schalldämpfer-Scar. Sollen wir weg? Mit Jump Pad oder sollen wir? Hat jemand Pump-Muni? Ja. Jein. Grappler, ich hab Grappler gehört. Ja, hier. Ja, hier. Ja, ach, lul, sie haben Rocket Launcher. Ich bin low, der andere auch. Mach. Hab ihn. Alter. Ich hab keine Pump-Muni. Ist low. Warte, treff kurz den Floor. Down. Okay, gut. Digga, was war das? Ich hab einen Pump-Schuss. Ah, hier liegt was. Okay, okay, okay. Brauchst du was? Pumpschuss? Ich hab noch Medkit. Braucht jemand Pumpschuss? Nee. Gönn dir. Mit AWP. Ah, du hast selber, okay. Ich hab noch den Grappler und die mythische Trommelgewehr, Digga, was ist das denn? Ich brauch auch mal besseren Loot. Ohne Loot. Ich kann mich über den Wasser grappeln. Lass den Chopper holen. Sollen wir mit Chopper fliegen oder Jump Pad? Ich könnt auch Pump Muni gebrauchen. Ich hab 12 Schuss für meine Tactical. Ja, hier. Ich hab eigentlich selber nicht so viel, ne? Ich brauch auch Mats, ich hab 100. Hier, warte mal. Ich hab den Chopper, ich komme, ja? Ja, danke. Hat hier ist noch eine Kiste. Hier, coming here. Run, run, run. Oh mein Gott, hier ist richtig Kacke. Hier ist überall Minigun. Einfach, ey, das ist einfach so ein Helikopter mit Minigun und Sniper. Kann ich die Heavy Sniper haben? Ich bin so gut mit Sniper. Das ist keine Heavy Sniper. Was denn? Okay. Ach so, Target Informatik. Aber Heavy Sniper, ey. Boah, irgendein anderer. Ja, Heavy Sniper kannst du haben. Da hinten ist normal immer eine. Das sind welche. Komm mal runter, runter. Down. Einer ist low life. Einer ist low. Down. Warum bist du so gut? Kennst du die Musik? Ja, Like, nimm mein Gucci-Schuh, warum bist du so gut? Wer kennt die Musik? Ey, ich muss ein paar Minis mitnehmen. Ich hab noch immer keine sechs. Chopper, Chopper ist noch da. Ein ganzer sogar. Da ist normal immer eine Heavy Sniper, falls die nicht schon weg ist. Ja, aber die ist nicht so. Vielleicht hat ein Gegner. Was? Liegt da ein Heavy? Nee. Nein, ich sehe keine. Dann hat sie irgendein Gegner, dann werden wir sie schon bekommen. Boah, Junge, wer meine Heavy Sniper hat, meine Lieblingswaffe. Wer hat sie? Ich No-Scope alles. Gehen wir Streamy Stacks und fliegen mit den Dingern. Wie viele Kills habt ihr? Neun. Ich hab Ich hab sechs. 19 Kills, lul. Ein Kill noch, dann haben wir 20. Zuerst sagt Yannick, wie viel der hat. Ich hab vier. Und jetzt der andere. Neun. Oh, ich hab sechs. No. Oh no. Ui. Ach Mann. Bruder, ich nehm mein Gucci-Schuh. Ich glaub, es geht. Warte, die XP-Münze nehme ich noch mit. Bau sie ein. Ah, nein, das ist nur eine grüne. Scheiße. Der Helikopter. Warte, soll ich Jump Pad placen? Ich fahr ein bisschen können wir machen, ist aber auch gefallen. Warte. So, abbauen, abbauen, abbauen hier. Weg damit. Weg damit. Oh, weg damit. Kein Bock auf dich, auf euch Hässliche. Jumpen wir hier. Komm mit mir. Hä, unser Jump Pad ist komplett in der Zone gewesen. Voll in der Mitte hier. Wo seid ihr denn? Da komm ich aber easy hin, ne? Soll ich kommen? Weil du schaffst easy. Ich wette, auf dem Berg dort oben kommt der nicht. Das ist sogar der letzte Squad, ne? Ja. Komm jetzt. Ich weiß doch, wo das letzte Squad ist. Bei uns. Nein, er hat den jetzt schon wieder. No, no, ich hab den Finisher. Holt mich, holt mich. No, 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 ich hab keinen Bock wieder gefinisht zu werden. Ich hab keinen Bock. Ich hab wirklich keinen Bock. Ey, mach den, ne? Ich hab keinen Bock, gefinisht wieder zu werden. Ich hab keinen Bock darauf. Ich werd immer jeden Tag gefinisht. Keine Meds, ich hab keine Meds. Ich auch nicht. Ja, danke, ich werd verrecken. Boah, ja. Ich hasse es. Ich hab keine Meds mehr. Ja, ich auch nicht. Wenn ich noch an den, ey, hier, komm, nimm meine Meds. Und dann hau ab mit meinem Grapple. Er ist tot. Oh, Mann. Er ist gestorben. Wie alle Spaß und Tac hatten und wir so blaue Tac, blaue Pump. Medina. Was ist los? So habe ich mein letztes Video gemacht. Zuerst geht ihr ganz normal laufen, hier an dem Geländer entlang. Mehrfach länger als 8 Stunden ständig schlafen, eine höhere Chance haben, früher zu sterben. Hello, everybody. I'm coming in the Pleasant Park. Ich brauch alle Kills. Ich möchte eine 20er Bomb schaffen. Ich hab noch nie einen geschafft. Bitte lasst mir alle Kills. Ich hab noch nie eine 20er Bomb geschafft. Ich hab schon mehrere geschafft, fünf oder sechs. Och, und ich hab null. Sogar null Kills. Und noch nie ein Win geholt, weil ich so schlecht bin. Ich hab keine Waffe in meinem Haus. Oh, no, no, no. Ah! Ja, endlich. What the fuck? Er hat eine Pistole und Finisher doch nicht, Mann! Ich komm. Ich hab ihn. Ich hab keinen Bock mehr auf Fortnite. Ganz ehrlich. Ich lösch die Scheiße so. Gib mir deinen Pump. Da vorne ist jemand. Ja, cool, mit fünf Schüssen. Ey, Digga, das ist doch wieder der größte Bot. Down. Hat ihn nicht gelassen. Alter, tschüss. 18er Hit. Wow. Gönn mir noch die Chest. Okay. Ich bräuchte eine AR auf diese Range. Junge, was soll ich machen mit einer FAMAS auf diese Range? Erstens, sie connectet nicht und zweitens, sie macht auch Schaden. Einer ist low life, einer ist übelst low. Zwei low life. Warte, ich komme. Down. Der eine ist down. Hab einen. Ich komm. Hol mich, hol mich. Da kommt noch einer. Ja, was soll ich machen? Diese graue Pump ist so Schmutz. Ja, ich hatte graue Tac. Ich habe ihm 20 und 30 gegeben. Nein, 20 und 21. Antworte schnell auf jede Frage. Wie heißt das beim Fernseher? Kabelkanal. Ein kleines Flugzeug ist dabei abzustürzen. Natürlich, er hat goldene AUG. Alexa, ich freue mich morgen auf Schule. Halt's Maul und schalt die PlayStation an. Alexa. There's only one thing to do. Gegen die Shark. Willst du Scar oder Grappler? Mir ist egal. Ja. Kann ich Grappler? Ja. Ah, ich hab einen schlechten Start, ich bin zu hoch. Pass auf, Skye, die lasert dich weg, die. Oh, blaue Pump. Ich weiß. Grüne Pump hier. Ich hab nie Mats in dieser Stadt. Da kommt einer. Ich höre sie. Da oben. Gleich eben, ne? Wo ist der? Mann, halt die Schnauze, du Scheißding. Hinten! Ja, gut, er hat wieder Mats gemacht. Ich hab ihn nicht. Down. Okay, wichtig. Okay. Ich hab Mini für dich. Ja. Warte, wo ist Skye? Hier. What the fuck? Ich hab's doch gesagt. Ich weiß, dass ich die hart lasern kann, aber so hart habe ich sie nicht in Erinnerung. Och Mann. So low. Es ist so lost. Ich habe so gefühlt 400 Schaden gemacht. Oh, ich hab gar nicht gerechnet, dass sie hier steht. Ich auch nicht. Ich geh runter, auf einmal kassiere ich 10 Headshots. Was? Ich meinte, vielleicht ist er Modedesigner geworden und er wirkt gerade einen Schal aus Kaschmir. Er ist immer noch online. Ach Mann, ich will noch mal hin. Okay, ich will noch mal. Ich mag Shaak eigentlich, aber du kannst halt nichts machen, wenn du mit Scar von Skye 10 Headshots bekommst. Bist du bayerisch? Ja. Okay. Ah. Aber ja, ja, einen richtig coolen Start. Ja. Eins, zwei, drei, vier. Einen für mit. Oh, einer hat ein bisschen Start wie ich. Einfach da rein. Fuck, keine Waffen. In die Chest da. AMP. Scheiße. Bot, Digga. Ich hab noch. Warte, ist, warte. Ja, der Attack. Ich hab EMP mehr. Yes. Is, glaub ich, eins unten dort. Ja, da auf dem Bot, der ist hinter dir. Ja, hab ihn. Da ist einer. Da ist der Gegner. Über uns. Warte, hör mal kurz die Eier. Hä? Hä, kann sein, dass wir Squad spielen? Keine Ahnung. Oh, was Bot. Warte, müssen wir kurz zum Biggie gehen. Hab ihn los. Down. Oh, die Tac, sechs Schuss und der war hie. Krass. Warte, da liegt auch noch eine Shotgun. Ja. Das da herunter. Oh, Alter. Down. Sky. Da kommt einer. Ja. Links. Ist gerade verklatscht. Da ist er. Der ist oben. Was noch? Ja. Ach Mann. Das wird nicht aufgehauen. Ja, sauber. Ach so, da ist noch einer. Ja. Oh, ich hätt grad gemeint, ich hab den gekillt. Da kommt noch einer. Da, hinter dir. Da ist einer! Lul. Boah, lol. Ja, 96er Pump, die, ja, ist ja klar. Digga, wie viel hat denn da noch? Das muss ja Teams sein, hä? Oh, Digga. Jetzt können wir gleich in Tresor gehen. Warte mal, schnell Inventar sortieren. Ja, kurz, nimm's auf. Wenn er die findet, weil ich hab schon viele Anfragen gekriegt. Gib mir schnell das Medkit. Ah, ich hab ein Oh, Digga. Warte, ich schick dir einfach nochmal kurz eine. Ja, ich hab schon zwei. Warte mal. Ich hab schon zwei. Da ist er. Wart, zum Sichergehen, nicht, dass nochmal jemand kommt. Lila Shelly Scar ist ja geil. Nein, du Mini, ja, das ist ein Mini. Ja, da haben alle Minis. Kann ich mitnehmen. Warte, ich gönn mir einfach das Medkit kurz. Ich weiß nicht warum, aber ich feier irgendwie Pump zurzeit wieder mehr. Ja. Ach, die kann ich auch nicht. Kurz. Oha. Ja, gut, Hack. Und dann ist eine. Kannst du eigentlich kurz rausgehen? Warte mal, ich gönn mir schnell den XP-Ding, du. Okay, also wenn sie es wieder gepatcht haben. Oh, ich hab jetzt en TikTok gesehen, da ist der Robnik Agency gegangen. Erste Chest, goldene Scar, zweite Chest, goldene Spas. Ja, so Loot möchte ich auch gerne machen. Ja, als wenn du gefightet worden bist. Das ist die neue Pump-Muni. Ich kann da ein wenig was geben, ich hab 28 Schuss. Wie viel brauchst du? Also wie viel? Nicht viel. Fünf hab ich. Da. Das. Philipp? Ja, ja. Der raucht schon. Ah, der ist low. Ja. Ja, wohl. Jawohl. Geil. Aber der ist nur knock, gell? Ja. Vielleicht hat's der eine überlebt. Ja, finish. Oha, tschüss. Gönn dir, hier bist du. Ich glaub, der hat sogar noch eine Blue Pump oder Blue Tac gehabt. Nein, Green Tac. Kann ich vielleicht Sniper-Muni von dem haben? Ja, freilich. Oh, wart, direkt, aber tschüss. Ja, gut. Ja, aber gut. Ich kann theoretisch eine lila Tac machen, auf schnelle Welle. Aber dann müsste die mal schnell bekommen. Kann theoretisch machen. Und dann, ich sag's dir, die Chest da oben, dann findet ihr lila Tac oder goldene. Ist immer so. Da ist eine Chest. Hier ist er. Come on, please. Ja. Ja, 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 Digga. Auch keine. Ja, in Lazy Lake hab ich Loot Luck des Todes gehabt. Am Anfang so eine mythische Chest, lila Spas. Normale Chest, lila Tac. Nächste Chest, lila Scar. Ah, ich kann mich schwer damit schon. Ah, geil, da können wir uns voll holzen. Naja. Weil ich sag's dir, wenn ich da irgendwie eine random Skin Challenge mache, ich land nur da. Weil du halt, wo ich schnell upgraden kannst. Als wenn, da kommt sogar ein Loot Drop, aber. Ja. Da haben wir noch ein paar Paletten drin. Ja. Ja, ich bin gleich voll. Ich hab schon 900. Ja, ich bin voll. Gegner. Okay. Ja, also Bot. Bot. Mit der MP auf übelste Range. Hab mich geschossen. Nein, nein, ich hab SG. Was ist denn jetzt so lila ist, ich glaube in einem Auto. Gestern hat es zwar überhaupt nicht connected, aber jetzt gebe ich eigentlich nicht mehr. Oh, Digga, das war der größte Bummi, Digga. Der hat die Kartons dabei gehabt. Kann man uns theoretisch den anderen auch noch holen. Wenn jetzt da goldene SCAR rauskommt, dann nehme ich SCAR. Ja, lila SCAR. Hä? Ja, von uns gesniped worden. Ja, von hinten, von hinten. Ah, da! Hat Sniper, 95 gehittet. Nochmal 95 down. Down. Einer ist low, einer ist low. Ach so, du fightst mit annere. Ich hab nochmal. Ich hab mit annere gefightet, du. Oh, lul, der Heavy, okay. Bei Gott, Digga, und die haben nix. Hauptsache immer 10 Milliarden. Ich glaub, wir spielen mit Teams, oder? Ich glaub schon. Ja, ich hab grad drei gekillt. Die hätten sie auch gerufen. Das wird ein Win, ich schmeck schon. Ja, noch vier Gegner. Wahrscheinlich, ja. Bei der Rig ist vielleicht noch Bow, vielleicht. Ja, das war geil. Bei der Endfahrt. Oh. Ah, da waren noch XP-Münzen. Lecker. Ich glaube, jetzt ist mein Midas endlich voll Gold. Bin ich eigentlich dumm und vergiss die ganze Zeit, dass ich ein Grappler hab. Den Tresor braucht man eigentlich gar nicht mehr, man braucht grad einen Bogen. Da ist er nicht. Entweder ist er da endet, ja, da, da, oder irgendwo oben. Ich glaub, oben drauf. Da ist ein Gegner! Ja, ich kann mich nicht auf sie grappeln. Ich bin mir nicht sicher. Da hinten ist Heavy gesniped worden. Ich seh Gegner. Ja, auf mich schießen. Low, einer hat Hits. Haben die Bumbo? Vielleicht. Einer ist low, einer ist knock. Einer Shield Break. Low, low. Warte, Digga, jetzt sind da, ich mach Clip, Digga. Erst ein Sniper noch, noch. Ist kaputt geschossen. Grappeln. No-Scope. Hat nicht ganz gehaut. Egal. Ja, so war das die letzten. Geil. Ja. Oh, Digga. Geil. Spielen wir nochmal gegen Teams, die sind alle so kacke. Das ist echt so. Sollten das mit dem Matchmaking immer auslassen. Oh, Digga, ich wollte no-scopen, steht direkt vor ihm, 1 Millimeter an seinem Kopfschädel vorbei. Ich weiß gar nicht, wie viel Kills ich gehabt hab. Steffen, nein! Nein, Steffen, nein! Halt's Maul, der Song ist sowieso scheiße. Digga, was dauert das immer so lang mit den Lobbys schon? Brutal. Gehn mer weiter? Ja. Oh, ich schwör, ich bin nur mit der Start gegangen, hab richtig schlechten Start gehabt. Hab ich mir gedacht, geh jetzt in so ein Haus, auf einmal steht da so ein Bot und gibt mir fünf Headshots mit der Pistole. Mein Freund ist direkt gekommen, kriegt fünf Headshots mit der Pistole. Oh, ein schlechter Start. Mal kurz die Geschwindigkeit. Ja, dann geh in das fette Häusl da, das da. Ich muss kurz das Häusl. Ach, komm, Digga. Jetzt von der Grotte muss ich jetzt mal schnell mitnehmen können. Mini. Soll ich den mitnehmen? Oh, das war lucky. Ja, ja. Das war lucky, Digga, dass da keiner herin ist. Oh, blaue MP, schmuck. Ah, ja. Ja, Digga, ich find nur blaue Sachen. Ah, egal, ja, ja. Kannst du sonst verstecken. Lol, ich hab jetzt schon sechs Minis. Wart, vielleicht ist da noch eine Chest. Ja, das, bitte Shotgun und Minis. Eine Salve und so Annäherungsmini. Ich hab grad überlegen müssen, wie die heißen. Brauch noch neue. Kann ich Minis haben? Ja. Danke. Chest. Ja. Oh, fuck, jetzt hab ich's Tor mitgenommen. Was ist? Harpune, oder? Ach, Klongranaten. Okay. Endlich hab ich Shotgun. Wird Zeit worden. Ich hab ein Dings, ein Harpune, Countdown Fischen. Ich brauch eine. Dann noch Biggie. Hat er überhaupt so gelandet? Na. Glaub nicht. Heller. Oh, Green Pump. Nix. Nur Biggie. Kannst dann theoretisch ein Biggie mitnehmen. Oh, Digga. Digga, wenn ich da land, ich schwör, ich vermiss so die alten Zeiten. Kannt mal e bissel AR vertun. Und über die ganze Zeit so graue AR. Mit Chest. Ah, perfekt. Na, Blue Pump. Am Anfang kein Shotgun, jetzt e Blue Tac, e Blue Pump. Brauch ich grad noch e bissel mehr, eher grün oder blau. Grad noch lang. Drei Babys nun. Digga, ich schwör's dir, ich hab noch nie so viel Pump als Start gehabt. Ich hab 49 Schuss. Heli? Okay, das sind Sweater. Peek und du kriegst Headshots. Ich hab noch geschossen. Nein! Er hat sich gesaved. Ich hab selber geschossen, aber hab keinen Fallschirm gekriegt. Ah! Ist klar. Ah, dort hinten. 24er. Natürlich, und sie gibt mir wieder nur Headshots. Ja, Biggie, brauchst du einen? Ah, Kim. Ja, Digga. Jetzt lang, das langt mir mal. Okay, okay, das war jetzt einer zu teuer, mein Akku. Dass du meine Harpune runtergeschossen hast, das war einer zu viel. Jetzt kriegst du Stress, Digga. Hä? Der ist schon mal weg. Pushen! Amenakuim, kommt her! Drecksnoob! Wow! Oh nö! Das war einer zu viel mit der Minigun. Seine scheiß Das war einer zu viel, Digga. Minigun. Trigger. Der mit seiner Drecks-Minigun. Das war einer zu viel. Ich hab ein Biggie für die. Ja, danke. Boah, Bruder, die Minigun, die fuckt da so ab. Ja, auch nutzt. Wo ist denn der Rest von dem Loot? Wenigstens hat er noch. Oh, ich hab null Meds, ich hab alle Meds gewastet für den Fight. Ist so, ja. Und warte, an der anderen Stelle kann ich noch ein wenig fischen, wenn du noch Fisch, Dinge sind. Ja, ohne. Hui. Hui. Flosser. Eine Pistol, Flosser. Ja, nimm mal eine Flosser. Nochmal goldene Pistol, Digga. Zwoitletzte Angelstelle. Slurpfisch. Und Flosse. Ja, wie los? Zwoite, glaab ich, nimmt Flosse, Mitte, glaab ich. Wie viel Minis hast du dabei? Vier. Ja, warte, meine restlichen noch nicht da. Kemmen du Heli, oder? Ja, Heli. Wow, wow, wow. Ich hab halt kee Mats, das ist das Problem. Wow. Down. Er killt mit Brutus Minigun, mit Brutus Minigun, sag ich. Ja, das bin ich. Ich hab zwo. Geh, kumm runner, dass ich ihn seh, dann kann ich ihn anschießen. Fuck! Mann! Der kummt, der kummt! Mann, ich hab wieder kee Mats. Er springt runner. Ja. Bei Gott, der hat wieder 5000 Mats. Oh. Ich mag nimmer Team spielen, das ist lost. Wenn wir nochmal Creative. Ja. Oh, Digga. Komm gleich wieder. Hallo? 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 Bin wieder da. Scheiße. Jetzt kommt's. 3, 2, 1. Okay. Jetzt kommt der beste Skin, best. Ja, können wir in die Lobby rein. Ja, können wir in die Lobby. Komm gleich wieder, tust du Map bei? Sag mal, spinnst du? Was machst du da schon wieder? Du hast doch gestern gesagt, ich soll's Bier streichen. Auch wieder falsch, oder was? Ich hab grad irgendwie leichte Lags. Ich weiß nicht, warum. Nicht. Ja, belastend. Er redet schon 10 Jahre zu. Komm, gehen wir mal einfach in Full Life. Gibt mehr Sense, wenn wir uns näher machen. Fuck. Triff grad nur hohe Headshots, Digga, ich versteh's nicht. Gestern nur so 30er vergeben, heute 140er, 50er. Oft auch mal ein 200er. Gibt's ja nicht. Ich hab nimmer so viel HP gehabt, ich weiß nicht genau, was ich für HP gehabt hab. Was? Als wenn ich da nicht gebaut hab. Der 60er Headshot. Was, Digga? Kannst mir nicht verzeihen, dass ich nicht drauf bin. Ich hab aa einmal in meinem Leben mal en 190er oder 180er, ich weiß jetzt grad net. Oh, Digga, der Lag am Anfang, der ist so cringe. Weil man sich ja direkt draufstellt und rennt so. Hey, Digga. Bin ich grad lost. Da achter. Ah, das war lost. Okay, das war's. Nein! Ja, na, 26 HP gehabt oder so. Ah, jetzt kann ich bilden. Ich wollt grad tief machen, dann kommt der daher. Oh, Digga. Ich hab doch 1 HP, 1 HP dabei. Ich hab 1 HP gehabt, weil jetzt hab ich 51 und krieg mit jedem Kill 50 Leben dazu. Ich hab vergessen, dass wir kein MP haben und deswegen hab ich auf mein Mini gewechselt. Oder was ich immer da gehabt hab. Ich hab net bauen könnt. Ach, find ich gut, dass kein Schuss connected. Find ich gut, dass ich schon wieder net bauen kann. Digga. Wie lang läuft denn der Stream jetzt schon? Der streamt, bist du YouTuber? Ja, klar. Ich stream halt einfach immer, keine Ahnung, was ich Bock hab. Ja, Alter, dein Hit. Uah! Oh, shit. Ich war mir nicht sicher, ob das mein Wall war. Ah, verbaut. Ja, genau. Ach Mann, ich hab schon wieder Dach gebaut, aber nein, er geht noch durch. Muss man angewöhnen, dass wir kein MP mehr im Boxfight haben. Ja, das ist auch lost. Im Boxfight haben wir kein MP und raus schon. Hä? Das ist unlogisch. Ja! Hä, lol, er hat mich treffen können. Als wenn, ich hab doch gebaut. Okay, glaub. Okay, get a bisschen more time. Ja, ist gut. Was wenn? Mann, warum nicht der Headshot? Hä? Ich war voll oben. Wart, ich schau jetzt noch im Stream. Keine Ahnung. Nein. Scheiße, ich muss noch Inventar sortieren. Ja, lul. Ich hab en Freund, der heißt Yannick. Und der schnauft bei seine Streams, ne? Der hört sich an wie der Walrus. Als wenn, Digga. Oh, der hilft. Fuck, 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 damn shit, damn shit. Damn shit, damn, bro. Komm, Omni. Shit, damn, shit, damn, bro. Haram. Ja, ich denk, ich hab mei Pump in de Händ, ey. Aber mir schießen mit der MP, natürlich. Haram. Haram. Hey, bin ich grad lost? Digga, ich möcht mein Material wechseln und hab den Baumodus heraus. Hä? Wo bist denn? Ach so, da. No, dude, no. Was hast du eingeeditet? Mann, mein Pump. Da war so ein Tier und da war so ein Tier und oben war abgeeditet. Oh, Digga. Kose. Digga, ich spiel jetzt ohne euch, Digga. Hab keinen Bock mehr. Braucht mein Clan, man braucht normal immer nur Pump und MP. Ist echt so. Kimpi. Quad Connector, GG. Ah! Okay, das hab ich verkackt. Das war schlecht gespielt von mir. Jetzt noch, gell? Oh, das war gut. Ja, wenn ich das doch will. Oh, Digga. Ich sag's dir, was, hätt sie nicht bewegt, wär der 200 drin. Ja. Ich tu immer beim Pump, wenn einer direkt neben mir steht oder so, immer ducken oder springen oder irgendetwas. Oh, also ist schnell gegangen. Es ist schon fast ein wenig zu schnell gegangen. Ja. Okay. Ich bin halt so lost, ich kann nix außer 90s eigentlich. Weil ich probier grad, dass ich einen Retake versuch, aber der Retake, den kann ich nicht so viel. Im Bau bin ich eigentlich auch gut. Ich kann voll den guten Retake. Ah, my aim! Ah, my aim! Okay, das war's. Bye bye und adieu. Ja, der war wichtig. Oh, Scheiße, ich hab mich noch gesaved. Nein! Bin ich eigentlich dumm, warum push ich? Ich bin Lowlife. Kollege, nein! Kollege, ja. Als ob du noch Mats gehabt hast. Ja, na, a wengerl. Ich hab noch 100 Mats oder so gehabt, oder 76. Digga. Ich feier eigentlich Zone Wars und Box PvP übelst. Meine Freund aber nicht. Hello there. Ja, moinsen! Ich kann nicht bearbeiten, tschüss. Nein, er darf den Feedback geben. Ah, das war schon zu spät. Aber ich kann mir wieder auf 200 healen. Uff. Das war 120er, Digga, auf die Range. What the fuck, Digga. Mein Freund hat da wieder en 30er gemacht. Nein! Okay, das war lost. Nein! Oh! Ich hab mich grad noch so gesaved. Ja, ist mir grad auch vorpassiert. Uff, wichtiger Hit. No. Alter! Alter, Vater! Digga! Ich hab nur 2 HP gehabt, Digga. Warum bist du nicht einfach in die Zone gegangen? Ich hätt in die Zone können. Nein, ich weiß nicht. Weil ich dumm bin. Nein, ohne Scheiß, ich bin dumm. Von was bin ich ultra dumm? Okay, das glaub ich ist entschieden. Ich hab noch 150 HP. Oh, fetter Pack, Headshot. And I was dead. Ja, du kannst mir einen fetten Pump geben, dann wär ich weg. Okay, jetzt muss ich das machen, das, wo ich immer Glück hab. Ja, ich glaub, das ist jetzt auch schon zu spät für das, wo ich Glück hab. Digga, wenn ich das noch hol. Sagst du, ich bin richtig. Oh, Digga, ich hab den nicht gesehen, ich hab mich so geschreckt. Oh, Digga. Nein, verbaut. Schon wieder komplett eingeschissen. Das waren gute 90s. Ja, ich hab's auch verbaut, aber nein, er kommt wieder durch. Nein, oh! Tschüss. Das war grad lost. lost. Ich glaub, ich hab di aus Versehen angeschossen. Sorry, ganz so weit. Ach so. Ich bin noch net so weit, mein Freund. Au, au, ah! Ja, genau, ich hab die Wand schon gebaut. Hä? Ich hab durch die Wand geschossen, Digga. Hä? Wer hat denn das gemacht, Digga? So blöd, weil wenn man direkt an der Grenz von der Wand steht, dann kann man's am Anfang net lesen. Ich bau. Nein, ich hab da Wand gebaut, Digga, bin ich eigentlich komplett beschissen. Ja, das war eigesperrt. Hä, was ist das denn vielleicht? Ah, haben wir runtergefallen. Leglon. Nein, ich bin so lost. Ich hab OP! Nein, ich hab den 180er abgegeben, Digga. Hätt ich ein Bullet mehr getroffen. Nein. Oh, Muckefuck, Digga. Hätt ich ein Hit mehr getroffen. What? Mann, ich war auf deinen Kopf drauf. Ah, jetzt war er fertig. Ja! Was ist mit meinem Aim los? Ah! Ich treff grad nix. Ah, ja. Jetzt war's ja wieder mit dem Nix. Ah! Nein, ich hab nicht auf meine AR wechseln können, weil's klar war. Alter, du hast so viel Pech, ich sag's dir. Bin die ganze Zeit One-Shot. Entweder geb ich dir am Ende noch so einen fetten Hit oder du überlebst mit 1 HP so und so. Ich hab grad so verkackt. Hä, das kommt erst einmal weg, mein Guter. Ah, da kann ich nix bauen, Alter, fuck. Hä? Der war komplett drauf, der Schuss, aber egal. Denkt sich Epic Games, scheiß drauf. Nein! Oh, 160er. Ich versteh's nicht. Immer die hohe Hits geb ich am Ende, da wo's mir nix mehr bringen. Außer einmal, ja, und 200er geben. Bei den 200er ist nicht so schlimm. So, da bist. Hä? Verpiss dich. Da ist der Fischer drin. Und da einmal. Und das ist auch meine. Oh nein! Mit dem letzten Schuss von der AR. Oh, ich würd's geil finden, wenn Epic Games wieder Double Pump reinmacht. Ja. Ich weiß noch, früher Season 4, das war richtig geil. Da war ich aber noch so schlecht, dass ich nur ganz am Schluss wegen Double Pumpen gekonnt hab, weil das so lost war. Digga, Season 1, glaub mir, du hast nicht Double Pumpen können, aber Pumps waren so strong. Also, fast keiner hat Aim gehabt mit Double Pump, aber kein Shit connected, Digga, find ich gut. Mann, was ist denn los jetzt? Kennst du Star Wars? Scheiße. Ha, kennst du's? 30er Hit. Lele. Aber du hast mein 26 gegeben, ich hab da ein wenig mehr. Ich glaub, das war's mit mir. Das war's mit mir. Oh, einer schaut grad in mein Stream! Oh, 114er. Wart, ich schau mal schnell, wer mein Stream grad anschaut. Paul Dere, what the fuck? Fritz Game, Frazix Games, Dere hat aa grad gestreamt. Aha. Oh, einer schaut noch zu. Hey, wart, mir schreibt grad einer. Wart mal, chill mal, chill mal. Ah, der Peter, der Peter schaut mir zu. Lol. Oder? Wenn's der Peter is, dann sollt er mal Bsai schreiben. Sagst du, verkackt ist. Dachel, Scheiße. Ja, jetzt hab ich High Ground. Wart, der Peter hat mir etwas geschrieben, wart, ich kann schauen, wenn's der Peter is. Oh, der Lucky 180er. Alter. Ja, moin. Ja, der Peter. Magst du auch noch ein wenig mitzocken, Peter? Oh, der hat geschmockt. Nein! Oh, der Peter. Stell dir vor, du playst, Digga. Oh, warum darfst du nicht, Peter? Ja, fuck, Digga. Ja, ich war lost. Oh. Wo ist denn, bist du weggefallen? Fast. Wenn er die leicht abschießt, dann tut's mir leid, gell? Oh, meine Kontrolle ist so am Sweaten. Ich hab gleich kein Metz mehr, haben wir noch grün. Stimmt, scheiße. Fuck! Hä? Tritt man den? Ich glaub schon, ja, ja. Weil's so is. Hat er nicht geschrieben? Ey, chill mal, ich war grad noch am Kommentare lesen, was die anderen schreiben, Mann. Oh! Oh, als ob, ich hab da nur 10er Body drum war. Was hat er denn jetzt schon wieder geschrieben? Why my PS4 abfuckt. Ich glaub, er hat abkackt. Das kann leicht sein. Hat er leicht. Halt's Maul, das hat ausgeschaut wie mein Pump, Digga. Oh. Der war geil, der Sidejump, der war geil. Digga, wie viel 30er denn noch? Ah, geil, mein Pump lohnt sich nicht mehr. Oh. Es kommt net Double Sweaten! Find ich gut. Find ich gut. Find ich gut. Find ich gut. Find ich gut, Digga. Digga, wo is mei Pyramide placed worden? Am anderen Ende der Welt, Digga. Muss auf das, glaub ich. Nein, meine Mama kommt ja gleich von der Arbeit heim. Wann musst du in die Schul? Ich muss da schon morgen, ich muss morgen in die Schul. Ich muss nach die Ferien in die Schul. Welche gehst denn du? Ich geh jetzt in den Sechste. Nein! Nein, Rolli, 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 Rolli. Wenn du an Stream snipest, ich geb dir einen Tipp, wenn du den Emote Rage Quit hast, mach den. Ja, warte mal. Mit wem spielst du? Ja. Also, ja, gut. Was denn? Was? Was geht denn bei dir ab in deiner Bude? Ich hab verkackt, da haben wir noch fünf. Ja, es geht, ich hab Mut, das war mein Wall. Der 170er. Oh, ich hab da noch einen 180er gegeben. Oh, Digga. Was für Armassen, Digga. Direkt kaputt geschlagen, am Nacken. Ja, weg vom Fenster ist die blaue Armasse. Haha! Ich muss mich grad um Armassen kümmern, warte. Ey, warte schnell, warte schnell. Okay, geht wieder. Aha. Nein! Okay, ich glaub, ich bin dead. Ich glaub, ich bin dead. Psych. Oh, Digga. Nein, ich hab mir viel schlimmer eingezogen. Immer wenn du sagst, ich bin dead, dann gewinnst du immer noch. Das ist jetzt mal so. Ich bin dead. Oh nein. Hä? Ich hab's doch gesagt! Oh, wichtig. Ah, bruh. Ah, bruh. Ich bin dead. Fuck. Das war zu spät. Na, aber vielleicht hätt ich dir noch 200 gegeben, hätt ich sagen können. Ich bin dead. Ich bin dead. Ich bin dead, ich bin dead. Ich bin sowas von dead. Ich bin dead, ich bin dead. Komm, komm, komm. Das muss jetzt selbst helfen. Okay, ich bin sowas von dead. Ah, ja. Ich glaub, bei dir, du hast schon ein wenig gesoffen, ich bin dead, ja, nummer. Ich glaub, jetzt haut's nimmer so hin. Ja, komm, pass auf. What? Hey, wie bist du reingekommen? Ich hab beim letzten Schuss von der RB so eingesprungen und dann bin ich irgendwie reingekommen und dann hab ich dann 180 gegeben. Gleich geht's los. Mein Körper weg. Scheiße, ich hab da ein Venti gebaut. Hä, das ist das Diamond? Ja, genau. Ja, genau, er trifft immer einen Schuss, obwohl ich dagegen war. Brr, bum. Brr, bum. Einmal halt zwei getroffen. Das muss man lassen. Ich bin dead. Ich bin auch dead, Bruder. Ich bin zweimal dead. Okay, ich bin Jesus, weißt du, ich bin zweimal dead. Jetzt kommt der Double Edit. Nichts. Vielleicht kommt jetzt der Double Edit. Nein, auch nicht. Oh! Ich bin dead. Rolli, rolli, rolli. Rolli, rolli, rolli. Geil, ich bin runtergefallen. Yo, yo, yo. Fettes GG an dieser Stelle. Ah, das war clean, clean, clean. Oh! Clean. Geil, dass es jetzt erst editen kann. Wo bist du denn hier? Wie? Nein, One-Shot, der war so 9 HP gehabt. Ich hab 9 HP gehabt, One-Hit, Digga. Aber kennst du das, der Teammate sagt: „Ja, der ist One-Hit, der ist One-Hit, der ist One-Hit.“ Dann du ihm so ein 180. 10 Headshots später. Ja. Der ist One-Hit, der ist One-Hit, der ist One-Hit. Okay, ich bin dead. Ich bin doppelt dead. Okay. Ich bin dead. Mann! Wie? Take machen. Ich bin runtergefallen. Oh, Digga. Ich wollt grad einen High Ground Retake machen. Hat er super hingehaut. Ja, Dings hat mich placed. Treppen. Jetzt mal bin ich blöd. Vielleicht taugt das nochmal. Ich bin dead. Ich bin dead, ich bin. Ich bin Camper. Ich bin sowas von dead. Das war dumm, wenn er dich jetzt pusht. Also wenn ich das gewinn. Ich bin dead. Welcher Headshot war das? Nein! Ja, ich bin dead! Oh, Bruder. 160 auf die Range. Das schmeckt auch net. Jetzt und dann mach ich aber einen High Ground Retake, der hat sich gefressen, Digga. Ah, geht doch. Jetzt nur noch schnell. Also ich hab's wirklich noch geschafft, dass ich da noch entzogen bin. Ah, ich bin dead. I'm a sandwich. Classic Booyah Sandwich Sandwich. Ja! Oh, der triggert. Warte kurz, ich muss kurz meine Controller anstecken. Ladekabel. Hier. I'm a savage. Okay, geht wieder. Kleiner Harald. Haraldine, Bruder. Where are you now? Ah, jetzt ist er auch voll, help me. Oh, das war jetzt die Gelegenheit gewesen. I'm a savage. Ready. I'm a sandwich. Was? Der 200er wieder mal, der schmeckt. Ich hab grad überhaupt net gecheckt, dass ich da durchgekommen bin, Digga. Okay, jetzt kommt aber der High Ground Retake. Jetzt schmecken, Digga. Ich hab so gefailt! Doch! Eben, eben, eben. Mein Headset fällt jetzt die ganze Zeit wieder aus. Haha. Ich bin dead. Ich bin dead, Bruder. Ich bin doppelt dead. Ich bin maximal dead. Mann! Ja, 100er Headset. Amazon. Witch. Where are you? Now. Nicht. Oh. Jetzt spiel ich wieder normal. I'm a sandwich. Jetzt fällt mein Headset aus. GG. Ah. Damn, boy. Ah, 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 ah. I'm a sandwich. Oh, shit. Wie viel Mats hast du eigentlich? 300. Digga! Ja. Es fällt jetzt wieder ein wenig oft aus. Nein! Sieg! Alter, Digga, ich bin aufgekommen. Sieg. Hast du Mats mehr gehabt, oder? Ja, richtig sauced. Was ist genau? Rudi, ich muss sauce mit close. I'm a close. Ja, genau, er geht mal durch. Mein Headset fällt aus. Was ist mit deinem Headset, Mann? Na, weil die sind kaputt. Ich hab schon gewechselt. Geht nix, das ist nicht am Headset. Finde ich gut, du bist Lowlife und da geht's immer aus. Sauf. Ich bin dead. Ich bin sowas von dead. Ich bin sowas von dead. Mann! Ich geh off, gell? Ich muss jetzt off. Dere. Und ciao, Stream.